bei Sonnenschein. Ja. Geht weit und Freema will auf Tour. Ja, mit unserem coolen Bus. Genau. Mal wieder ein bisschen Freiheit leben. Es war nur ein verlängertes Wochenende. Die Familien mal abklappern, aber es ist ja trotzdem immer schön, unterwegs zu sein. Ja. Wir wollen irgendwo nochmal das Zelt aufschlagen. Zelten und mit den Kindern in der Natur sein. Genau. Und dann nehmen wir Genau. dann nehmen wir euch mit auf jeden Fall. Und ja, gleich geht's los. Ja. Die Kiddies irgendwie einfangen. Jo. Das ist immer nicht so einfach, den Hund verladen. Ja. Und dann die erste Teilstrecke absolvieren, da dann das Zelt aufschlagen. Und morgen früh geht es dann weiter. Ja. Und Wenn ein paar Kinder dazukommen noch. Genau. Also nicht Kinder wundern, das dazu. sind Und dann geht es auch nochmal weiter, aber das erzählen wir dann später, Ja. wenn es weitergeht. Alright. Judy. Dann bis gleich. Bis gleich. Ciao. Ciao. Julie! Hey! Haben wir wieder Bus? Zelt aufgebaut. Endlich mal zelten! Haben wir es vor langer Zeit nicht. Ja, da steht es. Unser Zeltchen. Die erste Nacht dann heute im Zelt. Da ist unser Bus. Was ist hier los? Was hast du da gemacht? Warum ist alles im Bett? Nein, weißt du das nicht? Ja, wir sind jetzt hier auf dem alten Campingplatz. Da war ich früher als Kind immer. Und jetzt zelten wir hier heute. Ist voll cool, wieder mal hier zu sein. War jetzt auch 3 Jahre nicht hier. Und jo. Die Kids und Coco bauen das gerade auf. Und dann. Und das ist auch wie so ein Moskitonetz. Ja, Moskitos können nicht rein und andere Tiere auch nicht. Das ist alles. Eine Mücke. Ja, Moskitos eine Mücke. Genau, wir haben schon mal unser Moskitonetz, dass hier keine Tiere Das ist Sydneys rankommen. Platz hier. Keine Spinnen. Ich habe auch ein Moskitonetz.
8 sind gut, ne? Ja? Das Mädchen, 8. hat das Mädchen Eight geguckt, dass du schon Turtles. Englisch sprechen kannst, ja? Elephant good, elephant good, Here I am, here I am. How do you do? Mommy finger, Where are you? Here I am, here. Oh, guck mal, geht's ins Wasser. Klatsch. Wow, da kommt sie angeschwommen. Willst du Kopf rausgucken? Hallöchen. Hallihallo, Freunde. Da ging der erste Tag schon vorbei. Ja, Ja, einfach schön unterwegs zu sein, wieder im Van. Und warte mal, ist ein bisschen. Ja, und hier ging es Genau, so ist das. Kein Stress, keine Termine, einfach mal wieder zusammen zu sein und kein Haushalt, das kleinen Van. Hat Ja. man alles dabei, was man braucht. Ist einfach nur schön. Sie ist ein Cookie geknackt. Wisst ihr Bescheid? genau. Agenda, So, ein ganz schönen Sonnenuntergang am Wasser. Echt super. Hier bin ich quasi aufgewachsen. Ja, Ja, ist schon cool. einfach cool, halt so dieses unstete Leben dann wieder zu haben. Nicht so den morgendlichen Ablauf oder den Tagesablauf zu haben, sondern einfach im Bus unterwegs zu sein. Ganz entspannt, kein Druck. Wozu man gerade Lust hat, kann man die Dinge halt machen. Und vor allen Dingen die Kinder lernen auf diesen Touren auch immer unwahrscheinlich viel. Ne? Man trifft ganz viele verschiedene Dinge. Hier, jetzt haben wir aktuell gerade ein Schiffshebewerk neben uns. Und da kann man sehr schön die technischen Dinge sehen, kann Jamie wirklich auch viel lernen. Und es gibt auf unseren Touren einfach ungezählte Dinge, die die Kinder einfach mitnehmen dann halt. Dann wollen wir noch ins Feno gehen demnächst. Ja, das ist so eine Erlebniswelt, wo du so Phänomene der Natur mal sehen kannst und ausprobieren kannst, wie alles so funktioniert. Schwerkräfte, elektrische Dinge. Genau, Ja. das sind so. Bucki mit Hase. Da oben, da unten, Da musst Benton. du sagen, Fuchs mit Hase. Da unten. Fuchs mit Hase. An der Seite. Ihr liegt in der Hand. Super! Ja. Ja, das ist voll cool. Also so ein geballte Information da in dem Pheno, alles was so naturwissenschaftliche Ereignisse sind, das kann man da alles hautnah erfahren, selber ausprobieren. Das gucken wir uns in jedem Fall an und da können die Kinder mehr mitnehmen als wahrscheinlich in 2 Jahren Physikunterricht. Von daher wird das sicherlich auch spannend. Und wie immer nehmen wir euch gern mit, dass ihr gern dabei seid. Heute jetzt erstmal zu dem schönen Sonnenuntergang hier in Julies frühere Heimat. Jo. Und Campingplatz. morgen geht es dann weiter für uns. Ja. Ne, ich kann euch nochmal zeigen. Hier, da geht es so schön Jetzt wird am liebsten reinspringen, Ah, das ist ein jo. bisschen zu hoch. über dem Kanal so langsam die Sonne unter. Und die Kinder können noch ein bisschen rumtollen. Und dann ist schön. Ja, das ist immer am coolsten, das Leben mit dem Bus. Man ist so ungebunden frei, Ja, das ist schon machst einfach die Tür auf, bist in der Natur, jeden Tag woanders, wenn du willst. Ja, und wir haben jetzt schon viele zwischendrin gesehen, die so ähnlich gelebt haben halt auch so. Ne? Ja, die einfach Ganz alles. spannend auch von K, halt die Entwicklungsgeschichte. Ne? Ja, Hatte man gar nicht ja, so. das K. war Sundance, wer das noch nicht gesehen hat, also echt cool. Hat K wirklich ohne Punkt und Komma mal so seine Jugendzeit und seine Erlebnisse und überhaupt die Entwicklung von der Sundance Family gezeigt. Das ist echt spannend zu sehen und cool, wirklich, was er da so erlebt hat und wie sie das Ja, gemacht dass hat. es einfach funktionieren kann, wenn man ein bisschen Vertrauen hat Ja. und einfach loszieht, irgendwas ergibt sich schon. Ja, und auch so eine spannende Familie, gerade aus Australien noch aufgetan, die auch mit ihrem kleinen, Auf Australien sind, wissen wir noch nicht genau. auch so in etwa, irgendwo da aus der Gegend, das hört sich zumindest von der Sprache so an. Ja. Und Alles verkauft, einfach nur in den Van gezogen Ja. und sind unterwegs mit ihrer kleinen Tochter. ja, Voll das, gechillte Leute, echt cool. Also ja, das ist echt easy zu nicht sehen. kompliziert, keine hohen Ansprüche. Das ist cool. Kann man viel von lernen, das ist immer so inspirierend. Absolut. Dass man nicht immer denken muss, man muss unbedingt Geld haben und es ist auch, geht doch gar nicht ohne und die Sicherheit und so, aber
eigentlich. Im Normalfall braucht man nicht wirklich viel. Nee. Also es ist das meiste, was man im Moment braucht, ist für das Leben hier, so was Miete angeht. Ja. Ja, Ne, wie gesagt, die Kosten sind einfach in Deutschland so hoch. Wenn man unterwegs ist, wenn man jetzt theoretisch Ja, es ist so hoch, ne? nur mit dem Bus unterwegs wäre, keine Mietkosten hätte, keine Kosten ringsrum, keine Nebenkosten, gar nichts, sondern nur fürs reine Leben, Essen, Trinken, ein bisschen Sprit, ein bisschen Versicherung, dann wäre es relativ easy, das, was man braucht. ja, da schauen wir schon, dass wir die Kosten im Haus, wenn wir jetzt weg sind, bald wieder Ja. auf jeden Fall mal runterschrauben. Julie Motte hat gerade ihren Ja, eigenen hier Platz. ist so eine dumme Kante, zeig mal kurz. Das Ja, hier ist so ein bisschen da muss man immer mal steil. ein bisschen am Arm festhalten und das kennt sie ja nicht so wirklich. Und da war sie gerade ein bisschen auf dem Weg da wär dahin. immer- Und da musste man mal kurz stoppen. Ja. Und das mag sie dann natürlich gar nicht, wenn sie eingeschränkt wird. Plötzlich so, Ja, ihre Freiheit genommen wird plötzlich. Dass sie nicht runterspringen darf. Ja. Das geht ja nicht. Und bei uns gibt es zwar auch keine Regeln so in dem Sinne, Und da ist dann, aber wenn man mal wenn's Nein sagt, dann ist sofort gefährlich wird, dann müssen wir doch trotzdem Tränchen einschreiten. und das ist dann immer. Weil das ist doch tief und das ist dann nicht so gut, wenn man da reinplumpst. Aber das muss man noch lernen, ne, Julie? Alles gut. Jetzt repariert sie schon das Fahrrad. Dann ist es wieder gut. Ja. Halt. Und der Kanal wächst ja wirklich toll weiter. Das ist echt krass. Das Ja. ist echt schön. Das sind so Kommt viele, Tag für Tag 1, 2 dazu. Ne? das sind so echt viele schauen und uns toll finden und das ist echt schön. Ja. Ja, und die Tage, wenn wir im Pheno waren und so, gibt es sicherlich auch noch mal mehr zum Thema wieder Homeschooling. Dann wie es bei dir weitergeht. Ja, da haben wir Bäuchlein. bald einen neuen Termin. Mal nochmal einen richtigen Scan und dann wissen wir auch ganz genau, welche Woche und Ja. hoffentlich auch, ob es Junge oder Mädchen Ja. wird. Und ja, wenn ihr Bock habt, wenn sie wieder mitkommen. Genau. Kriegt auch wieder die Info, wie es Ja. aussieht, wo der Stand ist. Und aus unseren Plänen, weil es ist ja auch irgendwann, die Zeit läuft Ja. ja, es ist ja irgendwie absehbar, dass irgendwann das Tag X kommt. Ja. Und da überlegen wir uns, So ein paar Ideen haben wir schon mal auf Zelluloid, hätte ich gesagt, früher gebannt. Aber da kommen so ein paar Ideen dazu und dann wollen wir da auch ein Video zu machen, zu den Plänen und den Vorstellungen und was wollen wir mal machen. ein extra Video zu machen. Ja, Dann, ja, ganz zum genau. Thema. Ja, so sieht das aus. Und wir freuen uns natürlich immer, wenn ihr einen Kommentar da lasst, wenn ihr euren Daumen nach oben reckt. Und wer uns bisher nur sporadisch gesehen hat, der vielleicht dann doch ein Abo da lässt. Das ist ein schönes Feedback und ein schönes Dankeschön dann immer und gibt uns dann doch auch wieder noch eine gute Rückkopplung, dass wir da auf einem guten Weg sind. Tschüss, abgedackelt. Okay, Ja, dann ziehen wir auch mal wieder in Richtung unserem Bus. Der steht hier hinter dem Hügel. die Kleine muss endlich mal sie muss ins Bett langsam. Das ist Den ganzen Tag heute unterwegs Ja, und viel viel erlebt. Simultan auch. ja, morgen geht's weiter Ja. und Da gibt es auch wieder Action. Und dann nehmen wir euch mit. ja, Dann bis die Tage. okay. Ciao. Ciao. Wir gehen in den Wald. Ja, Was machen wir im Wald? Blümchen gucken. Wow. Jetzt Fast dunkel. Hello, du hast Gehen wir jetzt? Prüfungen. Nee, ich habe gar keine Prüfung in dem Sinne, wie die das tun. Kleines Abenteuer. Aber Glühwürmchen Ich schauen. finde auf dem orangen Gürtel, oder? Was hast du da? Die Pflanze. Eine Pflanze? Julie, From the field. Julie, hier, for you. Ja! Ich hab auch geschafft. Hallo? Das ist Oh, cool. flower. You look so cute with your teddy bear. Kleine Motte. Wenn das stumpf ist, haben sie einfach wieder so ein Stück abgeschlagen und zack, war es wieder scharf. Das sieht toll aus, Hallo? Oh, das kann Ja, Mama, hier ist so hübsch. Oh, thank you. So beautiful. Oh, da ist noch ein... Oh, wir haben noch Gras im Hand. Hallo. Jo, die erste Nacht hier auf dem Campingplatz. Ja. Ist mal schön, wieder in der Natur zu sein, Ja. Bussi zu sein. Warte mal, die Motte. Ups. Genau, und hier war ich früher so ab 12 Jahren. Jedes Wochenende, alle Ferien.
Genau. auf dem Campingplatz hier. Und Jeder kennt hier die June, wenn man hier lang geht. schon unterwegs gewesen, haben alle wollten uns anschauen am Fluss in der Lippe, aber leider Alles neu gemacht, haben so eine neue Trogbrücke neu gebaut gemacht, und ja. da ist genau in dem Abschnitt, wo früher die Aale waren, natürlich alles neu. Und so ein Fisch, der mag das natürlich nicht, wenn sein Revier da verändert wird. Insofern sind da im Moment keine, weiter oben, weiter unten am Fluss ist alles noch schön. Aber genau, wo die neue Trogbrücke ist. aber wir haben Reh gesehen, das Ja. war auch schon mal ein Erlebnis. Ein Reh, ein paar spannende Steine. Ja. Jetzt noch ein bisschen Getreide anschauen und dann gehen wir zurück frühstücken. Ne? Ja, Bist du im Wagen wieder, Julie? und nachher geht es dann weiter Richtung Harz. Alright. Yeah. Bye. Und Jamie. Cool hier, oder? Hier ist ein Fluss hier. und hier ist ein Fluss. Ja, einfach Wasser hier. Meinst du, was für Tiere dann leben? Xenia hat erstmal hier gebadet, weiter hinten. Ja. Das ist schön Hat erstmal sich mal abgekühlt. Ne? hineingesprungen. Das ist hier derselbe Fluss, wo die Aale sind, bloß über den Fluss, wo wir waren. Und von hier oben schlecht zu sehen. Ja. Und dann kann man die besser sehen, aber es geht schwierig, nach unten zu kommen. Ja. Wo gehst du jetzt hin, Julie? Wo gehst du hin? Zur Oma? Ja. Jo. Weiter geht's. Nächster Step. Tschüss sagen und dann geht's weiter. Genau, weiter. So, liebe Leute, jetzt sind wir im Harz ja angekommen. Sind jetzt ein ganzes Rudel gewachsen. Zwerge gefunden unterwegs. Genau. Sind jetzt hier im Vorharz in einem kleinen so ein Waldstück. Da hinten steht unser Bussi. Und da schlagen wir nachher unser Zelt auf und machen ein kleines Feuerchen mit Marshmallows und ein bisschen Adventure. Weit, wo das Haus ist. Komm schon, Julie. I was on a plane to California. I had all the time I'd ever need. Did you even know I was looking for you? I think that I was hiding in between. How long did you Nimm mal mit, nimm mal mit. Ein Marshmallow, Julie? Wir machen cooles Feuer! Ja, ist das toll? Cool. Mama, jetzt kann ich noch ein bisschen essen. I got in a cab when I first got
see her, let me know. How long, how long, how long? Ich esse noch einen Würst. Ein Würst. Eine vegetarische Wurst. Zum Hast du gewonnen? Muss ein bisschen durch sein. Das geht jetzt schnell, Kello. Knew that I could make it if I ran. Then I saw you walking out the back door, hand in hand with another man. How long, how long, how long? Ja, das war ein erfolgreicher Tag. Jo, Cooles Feuerchen. Kinder freuen sich alle. Kinder freuen sich, Marshmallows, vegetarische Würstchen gegrillt, Bisschen rumkokeln. Tiere, Spielplatz, alles dabei. Jo, Also war echt cool heute. genau. Wir noch Zelt aufbauen und dann wird da draußen gecampt. Das ist echt cool. Cooles Weekend, oder? Genau. Wild Da and free. draußen, wild and free, in der Natur. Ja, Das ist echt schön. so muss das sein. Ja, so muss das sein. Okidoki. Ja. Bis später. Did you wait for me? Yeah. How long, how long, how long did you really need to figure it out? To figure me out? To figure it out? Did you figure it out? To figure me out? Ein schönes kleines Plätzchen gefunden. Hier ist echt Ruhe. Niemand da. Nur Natur, Vogel zwitschern. Das ist ein echtes Abenteuer. Da drauflegen, auf den Luftstrahl. Ui, it's flying, look. Wow, what is that? Unschooling und Bildungsausflug mit den Kids. Feno in Fliegende Braunschweig. Bälle und so Feuershows. Komm mal her, Jamie. Da geht's weiter überall. Könnt ihr mal gucken. Das ist cool. Wieso ist das jetzt, dass ich mich 5-mal sehe? Ja, weil der Spiegel gebrochen ist. Oh, 5 Jamies. Guck mal, 4, Ja. 5, Wow, das ist cool. 6. Hier sind 6 6. Jamies. Wow. Ja, wir sind heute mit 5 Kindern hier. Genau. Riesenhalle, 1000 kleine Sachen. Voll spannend für alles. Ja. Ne, 1000 Experimente. Und, Ja, kann man ganz viel Begeisterung. ausprobieren, ganz viel lernen, das ist cool. Müssen wir gucken, dass wir alle zusammenhalten, ja, aber aber einfach hauen die nicht ab. mal durchzählen und dann. Genau. Wow, Jules, auch mal. Wow. Naturphänomen in der Natur vor. Und das kann man dann hoffentlich nicht mit eigenen Augen sehen, aber das gibt es in Gebieten wie Nordamerika oder auch in Australien bei Busch- oder Waldbränden. Die werden dann aber nicht nur 6 Meter hoch, sondern erreichen eine Höhe von 60 bis 80 Metern und sind dadurch dann wahnsinnig gefährlich, sehr schnell und haben eine große Zerstörungswirkung. So, er schwingt sich jetzt langsam ab und wenn er erloschen ist, kann man Hast du dich angemalt? Sieht aus wie immer. Ja. Cool. Jamie ist im Tornado. Wow.
das so? Ist angenehm, ist wie eine Massage. To get by, we're one step closer to find ourselves a perfect place, a feeling you just can't deny.